is vor einmal in einem kleinen Dorf in Indien, in Junge namens Arjun. Arjun vor in Neugieriger und Abenteuerlustiger Junge, der Davo träumt, die Welt jenseits der grünen Hügel seines Dorfs zu erkunden. Eines Tages, als am Fluss spielt, fand ein alte, geheimnisvoll Flash, die halb ein Sand war graben vor. Neugierig öffnet Arjun die Flash, und zu seiner Überraschung entwich ihn wunderschöner, skimmernder Nebel, der sich bald in ein prächtige Gestalt verwandelt. Es war in dies Siechen, der seit Jahrhunderten in der Flash gefangen war. Der dies Siechen, dankbar für sein Befreiung, bot Arjun 3 Wunsch an. Arjun dachte lange nach, bevor seinen ersten Wunsch äußert, ich wünsch mir, dass mein Dorf nie wieder Hunger leiden muss, mit einem sanften Lächeln schnippte der dies Siechen mit den Fingern, und sofort füllten sich die Felder des Dorfs mit reichhaltigen Ernten. Für seinen zweiten Wunsch bat Arjun Wissen und Weisheit, damit die Welt besser verstehen konnte. Der dies Siechen beruherte Arjuns Stern, und plötzlich verhallte Arjun, Wihm Ansahleij Geskitten und Geheimnis der Welt eröffnet worden. Den dritten Wunsch sorgert Arjun, denn wusste, dass etwas ganz Besonderes wünschen musste. Schließlich sagte ich wünsch mir, dass der Frieden immer in meinem Dorf bleibt, der dies Siechen nicht zustimmend und versprach, dass das Dorf für immer in Harmonie leben wird. Nachdem alle Wünsche erfüllt wären, verabschiedet sich der dies Siechen und verschwand in einem goldenen Licht. Arjun kehrte als Held ins Dorf zurück, wo die Geschichten seiner Abenteuer erzählt und die Weisheit, die lange hatte, mit allen teilt. So lebte das Dorf glücklich und zufrieden unter dem Schutz von Arjuns klugen Wünschen. Das Märchen von Arjun und dem dies Siechen wird über Generationen hinweg erzählt und bleibt ein Symbol für die Kraft von Weisheit, Großzügigkeit und Frieden.